Nothing is simple when it comes to discussing transport, because we are all stakeholders in it. Over the past few decades, large European companies have relocated their production sites in order to reduce the costs. The result is a massive increase in the transport of containers. Take the case of a high-end German electric bike. It comprises more than 1,000 parts, which are made pretty much all over the world. The raw materials for the batteries come from South America and Australia. The batteries themselves are made in China and certain electronic parts in Germany. The engine is assembled in Hungary and then sent back to Germany. The German tires are made in Indonesia, the Japanese brake discs in Malaysia, the rim tapes in Vietnam, the brakes are assembled in Malaysia or China, then fitted in Germany. The chain is made in Japan, the forks in Taiwan, along with the axles, which are then mounted onto each wheel in Portugal before being dispatched to Germany. Only once all these pieces have been delivered can the bike be fully fitted together. Nearly all of these goods are transported from Asia to Europe by container ships. They pass through the Suez Canal into the Mediterranean, then generally follow the coastlines to one of the large ports in Northern Europe, like Rotterdam, Antwerp, or Hamburg. CO2 emissions from this maritime traffic have increased by 30% in the past 20 years. Because despite its massive emissions, shipping, like aviation, is not subject to the Paris Climate Accords or the European Union emissions trading system. Goods are mostly delivered just in time in order to reduce storage costs. The efficiency of this just-in-time system relies entirely on the smooth functioning of transport. The pandemic and the war in Ukraine have revealed how fragile this system can be. Once the containers are unloaded in the ports, large goods vehicles take over, another crucial link in the transport chain. Like most long-distance truck drivers, Ivan Kolev comes from Eastern Europe. He's Bulgarian. С шофирувка на баба ми Бог да я прости, брат и Бог да го прости и него. Едно време, преди 25-6, даже повече 30 години, той беше международен шофьор. И като си дойдеше, винаги за нас имаше лакомства за децата. Защото ние бяхме 2, 4, 6, 8. 8 внука там и на всичките по една труба с лакомства. И аз едно време качима тогава в камиона да повози, така седнах в него и викам, край ще ставам шофьор. И от тогава това ми е мечтата и нищо друго не разбирам, нищо друго не мога правя. Само мога да карам. Today, more than 6 million trucks crisscross Europe every day. Много шофьори отишли на Европа, в Западна Европа, поради проста причина финансовата гледна точка. Че там заплащането е съвсем по-различно, отколкото е тук при нас. Тук при нас, ако е 2000 лева, там е 2000 евро, което си е разлика. Другата причина, няма никаква друга причина. Всичко е заради пари. На къде возиш? Ирак. Ирак? Ирак. О, екстра. Спокойно там. Ya Türk galiba, anlamıyorum başka. И аз не разбирам. Komşu. Комшо. Romanya. Не, България. Bulgarya. България. Sofya. Пловдив. Plovdiv. Komşu. Комшо. Danimarka. Fransa. Çok problem. Hep hırsız. Mazot bayan. Schlafen.
Ya. Fransa. Sen 5 lafın ya. Çalıyorlar böyle. Çaldık In France. Fransa. Problem. Аз съм към Роттердам. Hollanda. Холанда. Холанда. Bagaj. Marsilya. Buraya kadar Belçika. Genk. Genk, Belçika. Ор. Grupaj. Групаж. Deutschland, Nürnberg. Finish. Irak. Süleymaniye. Бая. To restrict social dumping, the European Union has reinforced labour laws regarding truck drivers on its territory. In principle, they must now return to their home country every 4 weeks. The aim is to prevent exploitation and overwork and protect drivers' health. But in Eastern Europe, some are ignoring the laws for fear of losing orders or their jobs. "75% of European goods are transported by truck, so it comes as no surprise that road traffic has such a huge impact on climate. In 2019, road traffic accounted for 26% of total CO2 emissions in the European Union. Emissions from transport as a whole have continued to increase, while during the same period, CO2 emissions have decreased overall. If Europe wants to reach carbon neutrality, the trucks of tomorrow will need to be clean. All manufacturers are now seeking to replace their diesel engines. Eine der großen Herausforderungen für die LKWs ist die Frage, wie wir einen CO2-freien Transport für den Güterverkehr auf der Straße technisch umsetzen können. Die Autos haben hohe Leistungen, sie haben hohe Motorleistungen, die brauchen sie auch. Sie fahren viele Kilometer im Jahr, sie brauchen hohe Nutzlasten und sehr hohe Flexibilitäten. Und wir sind sicher, dass diese Merkmale auch für zukünftige Fahrzeuge sehr wichtig bleiben. Unser Team und ich selber auf Entwicklungen zum Thema Kraftstoffe, insbesondere auch alternative Kraftstoffe, die unter Umständen als Energieträger für den Antrieb von LKWs in Frage kommen könnten. Im Moment geht es um den Wasserstoff. Es gibt aber durchaus noch andere Kandidaten, die uns interessieren. There are ecological alternatives to road transport, but only one country in Europe has genuinely committed to it: Switzerland. And more precisely, Swiss citizens. In 1994, against the advice of their government, they voted for an increase in the tax on fuel, and the extra money collected is being used to develop rail transport. Wir hatten schon seit langem eigentlich überlegt, was können wir tun gegen dieses Autobahnprojekt, das im Wallis kommt. Und wir entdeckten dann, dass eben das gleiche Problem eben in den anderen Kantonen auch da ist. Wir sahen, dass immer mehr Verkehr kommt und dass immer mehr Projekte kommen und eigentlich diese Bedrohung auch im Alltag spürbar ist mit diesen Lastwagen, die durch die Dörfer fahren und uns wirklich das Leben erschweren. Und dass wir dann sagten, wir können jetzt da gemeinsam etwas gegen machen. Christa Mutter is one of the people behind the People's Initiative for the protection of alpine regions against transit traffic. Unsere Initiative sprach ja gegen den Schwerverkehr im Transit, also gegen die Lastwagen, die die Schweiz einfach durchqueren auf dem Weg von Deutschland nach Italien. Wir wussten eigentlich schnell, einfach eine Initiative gegen die Autobahn, das wird nicht funktionieren. Man muss ja die Leute überzeugen, für die Initiative zu stimmen. Und wenn man sagt,
Ja, gegen die Autobahn, das geht irgendwie nicht. Also man muss das positiv formulieren und da kam dann die Idee auf, wir müssen etwa eine Alternative anbieten. Was machen wir mit dem Verkehr? Wir verlagern den auf die Bahn. Und was ist unser Ziel? Das Ziel ist nicht mehr als 650.000 pro Jahr Lastwagen, die die Alpen queren. Und damit man das erreicht, wird unter anderem eben auch die Bahnverlagerung subventioniert. Also es werden Terminals gebaut. Die Schweiz kann und sollte sich auch an Terminals in Norditalien und Süddeutschland noch beteiligen. Sie war erfolgreich. Es war eine riesige Bewegung. Ja, also es war eine tolle Erfahrung. Switzerland is the only country in Europe where rail is the main form of transport, for both people and freight, which is no mean feat given the nature of its geography. Die Bahn ist beliebt geworden. Das Volk hat immer wieder entschieden, Milliardenbeträge zu sprechen für Weiterausbau. Und somit ist die Bahnverkehr sowohl für Personenverkehr wie auch für den Güterverkehr in der Wirtschaft vollständig integriert. Migros is Switzerland's largest supermarket chain. It is committed to reducing its carbon footprint as much as possible and has chosen to make the majority of its deliveries by train. Migros ist die grösste private Arbeitgeberin in der Schweiz. Fast 100.000 Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter sind bei uns beschäftigt. Wir gehören den Menschen. Circa 2 Millionen Menschen in der Schweiz sind unsere Eigentümer. Wir sind eine Genossenschaft. Für uns ist es wichtig, die Logistik effizient zu gestalten und nachhaltig. Deshalb arbeiten wir nach dem Prinzip Schienenverkehr vor Straßenverkehr. Die Luftfrachttransporte sind absolut marginal bei uns. Höchstens 1% der Ware wird geflogen. Wenn wir ausnahmsweise trotzdem Ware fliegen müssen, dann belasten wir diese Transporte mit einer Abgabe. Damit speisen wir einen Fonds und aus diesem können wir dann wieder eigene Nachhaltigkeitsprojekte fördern. So wie die Schweiz Pionierin war im Entwickeln der Bahnverkehre auf Personenseite wie auf Güterverkehrsseite, so arbeiten wir zusammen in der Gesellschaft mit Mitbewerbern zusammen an 2 weiteren Projekten. Das eine heißt Cargo Souterrain. Da geht es darum, eine Güterbahn unter dem Boden zu bauen. Ein zweites innovatives Nachhaltigkeitsprojekt ist das Projekt H2 Mobilität in der Schweiz. Und welches erlaubt, jetzt mit Gütertransporten via Brennstoffzellentechnologie zu beginnen. Even goods from abroad are delivered to Migros by rail. The impact is huge. Rail transport emits 43 times less CO2 than air freight and 6 times less than road transport. North of Milan, the development of the freight terminal Hupic Cargo is a direct spin-off from the Swiss People's Initiative. Ragazzi, vi posso spuntare il Rotterdam. Ok. Marsi invece poi il 1, 2, 3, 4, il quinto non si può utilizzare la selletta. Ok, va bene. Io sto spuntando il treno in partenza. Abbiamo varie destinazioni per tutta Europa, per lo più Germania, Svizzera, Nord Europa, anche Svezia. Siamo sui 25-30 treni in partenza e anche in arrivo. Siamo al culmine, nel senso al pieno regime. Mars, per caso mi sai dire se la ECBU 462858 con l'1 in arrivo? Che non la vedo in partenza. Sì, confermo in arrivo comunque.
Ok, grazie. Tutti questi treni che facciamo per il nord Europa passano tutti dalla Svizzera, dal Gottardo, treni più lunghi. Prima facevamo treni da 550 metri, adesso arriviamo a 650. Diciamo che il lavoro è aumentato, questo è un bene.